Hey Soul Bestie, ich muss noch unbedingt etwas erzählen, und zwar, oh mein Gott. Ich bin vorher hierher gelaufen, weil ich den Sonnenuntergang gesehen habe, wie der Himmel am Brennen ist, und es ist so schön gewesen. Und durch das, dass ich so konzentriert war auf das Schöne, bin ich einfach die einen Stege, die ich hochgelaufen bin, drauf gestolpert. Und es hat mir aber gar nicht gejuckt. Ich habe mich so fokussiert auf das Schöne, dass es mir wie egal war. Und irgendwie hatte ich in dem Moment den Impuls gehabt, darum mache ich jetzt auch das Video. Und zwar, es ist doch mega crazy, wenn wir uns anfangen zu fokussieren auf etwas Schönes, etwas, was wir lieben, etwas, wo unsere Leidenschaft und Passion dahinter steckt, etwas, was wir vielleicht gerne machen. Wenn wir dann einen Fehler machen, finden wir es gar nicht so schlimm. Nur wenn wir vielleicht Sachen machen, die wir machen, weil wir sie vielleicht machen müssen und eigentlich gar nicht wollen, fangen wir uns an Fehler aufzuhängen. Und irgendwie habe ich das mega schön gefunden und habe gefunden, ich möchte das mega gerne teilen und teile natürlich auch mega gerne noch den schönen Sonnenuntergang mit dir und ja, das war auch gerade ein Impuls gewesen. Und denk daran, sei verdammt stolz auf dich, denn du bist ein wundervoller Mensch.